Seid doch, was ihr wollt. Seid Soldaten, Schuster, Opernsänger, Produktenhändler oder auch nur Hundefänger. Ob ihr verlaust seid und an der Börse spekuliert, mit Haifisch, Rassen, Niggerschweiß und Kaffeeboden. Ob sich mehr die Geraden oder die krummen Wege lohnen. Nur, wo ihr euer Geld verliert, bei Weibern, Wein und Kartenspiel, da riecht ihr allesamt nicht viel. Schlagt euch den Bauch mit Kaviar voll und qualmt so viel bis aus den zerfressenen Lungen, die schwindsucht gierig in die Landschaft stirrt. Seid Ballspielmeister, sammelt Autografen, wählt Parlamente. Und euch selber zu den Oberschafen. Nur, wo ihr euer Geld verliert, bei Weibern, Wein und Kartenspiel, erwiecht ihr nicht mal einen Packenstiel. Darum soll man nie vor den Gewalten der hohen Obrigkeit den Schnabel halten. Adieu, mein Adelskram. Adieu.